Liebe Landschaftsfotografie, vor vier Jahren bist Du in mein Leben getreten und ich schätze, so schnell werde ich Dich da auch nicht mehr rauslassen. Denn es gibt so viele Dinge, die ich an Dir lieben gelernt habe. Ich finde, das ist mal ein Gedicht wert. Ich liebe, dass Du mir so viele Orte zeigst, für die ich früher blind war. Ich liebe, dass Du mich wach machst, für die Dinge, die wirklich zählen. Ich liebe Deine Farben, Deine Düfte, Deine Gesänge und dass Deine Schönheit mich oft sprachlos. Ich liebe den Ehrgeiz, den Du in mir wächst, all dieser Schönheit gerecht zu werden und dass ich nicht aufgebe, auch wenn ich manchmal vor lauter Bäumen, Du weißt schon. Ich liebe die Geschichten, die Du mir erzählst, auch wenn sie nur in meinem Kopf existieren. Ich liebe, dass Du mich neugierig machst und aufgeregt wie ein kleines Kind und im nächsten Moment völlig in Dir ruhen lässt. Ich liebe es, mit Dir abzuheben oder in neue Welten einzutauchen. Ich liebe, dass Du oft chaotisch bist, denn nichts ist befriedigender als eine Ordnung darin zu finden. Ich liebe, dass Du aus banalen Dingen epische Momente zauberst und dass ich, wann immer ich will, wieder dahin zurückreisen kann. Ich liebe die unerwarteten Begegnungen und natürlich auch alte Freunde wieder zu sehen. Ja, ich liebe auch den Technik-Kram und gebe viel zu viel Geld dafür aus. Aber ich finde es toll, dass Dir das eigentlich völlig egal ist. Ich liebe, dass ich nie genug von Dir bekomme. Und dass nicht mal mein innerer Schweinehund etwas dagegen tun kann. Ok, das waren jetzt deutlich mehr als 10 Dinge. Aber Du lässt Dich eben nicht von Regeln einengen. Das liebe ich am allermeisten an Dir. Dich eben nicht von Regeln verabschieden, der Dich eben nicht von Regeln räum.